youtube ist ein video von thomas und das geht um den ls 19 auf der seite auf zellland gibt es aufs mods diese multi kaufstation ist sehr gut da kann man alles kaufen auch zb silage wenn man nicht selber machen will ja so also die bilder auch dazu silage und da gehen wir gerade mal in das spiel rein damit ich das euch zeigen kann moment das kann doch mal in die hand nehmen das sieht man das da auch im spiel also ganz normal da stimmt es ja nicht mehr ich habe das seit der installation da kommen normalen bildchen ich habe es mal ein leuchttchen vielleicht weiß ich mir noch das linke muss erst mal laden das spiel jetzt so ganz normaler start das ist sehr klasse silage kann ich euch nur empfehlen da kann man wenn man nicht bock hat zum menu kann es hat kann man doch krass kaufen und so das weg stehe hier halt ja es dauert halt ein bisschen bis das menu einläuft also habt ihr euch zuvor gefunden gleich salin und es muss intakt werden das ist eine hinderhatschen siebzehnteil und dann wie der erscheint es richtig sei bei den hinderhatschen teilen habe es immer entpackt und dann modzerkünftung installiert soll da nur mal als tipp sind vielleicht zu tun gibt es aber die zu voll sind oder zu mühsam immer silage selber zu machen in fast silo da kann man auch silage kaufen so jetzt das nächste mal setzen gehen wir mal auf karriere und gehen wir mal auf feldpumpt felspumpt und da muss es auch da muss es im wort sein jetzt so start ganz da muss man mal starten wie gehabt auch und dann zeige ich euch das spiel wird geladen felspumpt bla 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 das kann man so als schapsen mensch bei felspumpt kauft auch bei deinem an kinderhilfe da weiß ich schon nicht wie gesagt ich habe gerade angefangen und dann auf bergmann auf bergmann habe ich auch apropos ich weiß ob man auf bergmann weiß wie man diese silos befinden kann mit simsoul aber das zeige ich euch in einem anderen video jetzt erstmal hier felspumpt zeigen mit den überlieb verkaufsstationen na komm put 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 put